Der Blattkowel liegt auf der Hochebene des Schlenz und Kröden, direkt neben dem Langkowel links von der Seiser Alm, noch mit einem Shuttlebus bis Endstation Saltria. Von hier nun der Aufstieg über die Williamshütte und an der Zallinger Hütte vorbei zur Blattkowelhütte, die ich in ca. 1,5 Stunden erreiche. Hier auf dem Rücken ist schon die Blattkowelhütte zu erkennen in der Sonne. Hier ist nochmal die Route zu erkennen bis zum Gipfel des Blattkowels. Ich genieße noch die Abendstunden um die Hütte mit ein paar Bildern. Am nächsten Morgen ein traumhafter Tag. Auf zum Blattkowel. Nach gut 2 Stunden habe ich den Gipfel erreicht. Im letzten Teil des Aufstiegs sehr brüchiges Gestein, das beim Abstieg noch mehr Aufmerksamkeit fordert. Absolutes sicheres Gehen wird hier verlangt. Und wieder mal am Kreuz. Traumhafte Sicht nach allen Seiten. Im Tal St. Christina. Rechts die Geislerspitzen. Im Hintergrund die Zillertaler Alpen. Die Marmolada mit dem höchsten Gipfel in den Dolomiten, der Punta Peña. Hier im Vordergrund die 5 Fingerspitze. Links die Cima Rotzes. Rechts da hinten der Piz Poe, höchster in der Sella. Und hier der mächtige Langkowel. Im Norden die Zillertaler Alpen mit dem Schwarzen Stein und rechts dem großen Löffler. Im Westen links der Cara Aldo, der Adamello in der Mitte. Und ganz rechts die Cima Bresanella und die Ottlergruppe, in der Mitte der Schevendale. Noch ein Bild vom Gipfelkreuz und das Panorama, links die Rosengartengruppe, rechts der Schlern und die Seiser Alm. Mitte führt der König Friedrich August Weg von der Blattkowelhütte zur Tierser Alpel bei den Rosszähnen, den ich dann auch gehe, und damit endet der Film.